Rosalie, Sophie und Nepomuk haben am gleichen Tag Geburtstag, stammen von derselben Mama. Kuhflora sorgte vor wenigen Tagen für die Überraschung im Stall. Nach dem Frühstück brachte sie ein erstes Kälbchen zur Welt. Bei Nummer 2 half die Bauersfamilie. Doch damit nicht genug. Dann habe ich noch mal nach der Kuh geschaut mit ihren Zwillingen. Dann sah ich so eine komische Blase. Dann habe ich gedacht, das ist doch eine ganz komische Blase. Das sieht aus, wie wenn die noch mal eins hätte. Dann habe ich schon so einen weißen Fuß durchschimmern sehen. Und plötzlich bin ich dann reingegangen und habe mal reingelangt und habe gemerkt, da ist noch ein drittes. Ja, das mit sowas hat man nicht gerechnet auf jeden Fall. Ne? Dass man 2, ja, aber keine 3. Besuch vom Tierarzt. Servus. Hallo. Denke ich mir, Zwillinge sind jetzt nicht unbedingt ein Problem bei der Geburt. Er kommt, um nach dem Rechten zu sehen und ist zufrieden. Alle sind topfit. Bei 12 Beinen im engen Kuhbauch ein kleines Wunder. Wenn sie halt mal durcheinander liegen, wie man so schön sagt, und es kommt halt einer dann falsch, dann geht halt gar nichts. Und dann ist es halt schwierig zu sortieren und die Füße entsprechend dem Kopf zuzuordnen und dann halt eins nach dem anderen rausholen. Auf dem Bauernhof Rank ist wieder der Alltag eingekehrt. 120 Tiere stehen im Stall. Seite an Seite mit den Milchkühen der einzige Bulle, Hans, 3 Jahre alt, fast 700 Kilo schwer. Komm, Hans! Der Stammhalter genießt sein Leben im Kuhharem, beglückt nach Lust und Laune die Damenwelt. Das ist unser Hans. Er ist der Vater von den Drillingen. Und er lebt so ungefähr mit 60 Frauen hier. Also er hat viel zu tun. Der Hans, der läuft bei den Kühen rum. Und er hat sich die Flora jetzt ausgesucht. Er ist ganz zufrieden, der Bulle. Ganz lieber Bulle. Liebe im Kuhstall. Auf seine derzeitige Favoritin muss Hans aber erst einmal verzichten. Flora erholt sich von den Geburtsstrapazen. Das Füttern der Drillinge übernehmen die Frankes, denn die Kälbchen werden, wie bei Milchvieh üblich, mit der Flasche großgezogen.